Servus, Pistl hier von Combustion aus dem Combustion Lager. Hier die nächste... Ich hab vergessen was ich eigentlich sagen will. Servus, hier Pistl aus dem Combustion Lager... Halt dein Bier, jetzt bringst du mir ein Weitbier. Halt da gar ein Weitbier. Weitbier ohne Glas. Nur ein Weitbier. Servus, hier der Pistl... Ahem, okay. Ey, scheiße man. Servus, der Pistl hier von Combustion aus dem Combustion Lager. Unsere nächsten zwei Gigs. Der nächste am 04.05. in Rosenheim. Lass uns doch einfach auf Facebook die Scheiße raushauen. Vierter, Fünfter und letzter, Fünfter und fertig. Halt da nicht. Halt da nicht... Halt da nicht! Ich komm nach dem Weg! Mach das nicht nö, schon mal! Halt da nicht! In ILO hast du wieder... In ILO hast Du wieder... In ILO hast du was... In ILO hast du wieder auf dem Weg! In ILO war's wurde... Und ich will, dass du...